Steck deine Mutter in eine Zwangsjacke, du armseliger weißer Arsch. Komm her und sag das nochmal. Ich werde dich in den Arsch ficken, Bleichgesicht, du Schwuchtel. Du kannst mir gar nichts, du bist kein richtiger Mann. Fick dich, du Wichser. Komm und sag es mir ins Gesicht. Ich fick dich vor allem in den Arsch. Komm, du Schlampe, du Feigling. Du bist nicht genug Mann, um dich mit mir anzulegen. In meiner Welt überlebst du keine zwei Minuten. Jetzt hast du Angst, du Wichser. Angst wie eine kleine weiße Pussy. Angst vor dem richtigen Mann. Ich fick dich, bis du mich liebst, Schwuchtel.